Wer bist du und was machst du hier? Mein Name ist Capture und ich bin gerade hier auf dem Icon 5 Festival und bin Top 24 Künstler. Wie viele Lieder wird man von dir hören und welche Künstler sind in deiner Gruppe? Ich werde zwei Songs performen. Das erste ist die zweite Runde. Das ist Ruber, First, Seku, Capture. Die zweite Performance ist die Performance, mit der ich versuche in die Villa zu kommen. Und die ist mit Seku, Ruber und Kelmo. Was hat dich inspiriert bei Icon teilzunehmen? Mich hat inspiriert, dass letztes Jahr San Andreas gewonnen hat. Und ich habe mir gedacht, der kann krass rappen. Ich kann auch krass rappen. Nicht umsonst ist der auf mein Album gekommen. Dann habe ich mir gedacht, versuch doch auch mal dein Glück bei Icon. Weil anscheinend ist es hier keine korrupte Scheiße. Bist du vor deinem heutigen Auftritt aufgeregt? Bis jetzt bin ich noch gar nicht aufgeregt. Aber ich denke mal, wenn später sich die Leute hier versammeln werden, dann werde ich bestimmt aufgeregt sein. Alles andere wäre auch unmenschlich. Deine letzten Worte an deine Fans? Ihr seid nicht meine Fans, ihr seid meine Community, ihr seid meine Familie. Ich liebe euch. Dankeschön für alles, für den Support. Wir haben es heute mit dem Song mit Silla in die Deutschrap-Brandt-Neuliste geschafft. Einfach nur geisteskrank. Und ich bin gespannt, was in den nächsten Monaten auf uns zukommt. Scar is the limit. Und vom WoWo hin. Zeigst du uns noch ein paar Eindrücke vom Festival? Du kennst die ganze Zeit, wie geht's dir? Schreib Bankenzeiten bei Eike Pfeifen. Mal nachgeschreibst du, wie geht's mir? Ich bin gespannt, wie schwecken das Rote Meer. Nur so geschwäckst du. Ich bin wie schwarz-grauer Kräfer. Schwarz-grauer Kräfer. Ich bin wieder auf dir. Ich bin wieder auf dir. Hey, für das Geld, ey. Ich hab das Passe doch schon weg von dir gelassen. Immer noch Becker. Oh, reich. Höre nur, ich schreie, ja, ja, ja. Rote Hände kennen Rauben, Winterfreude. Gefickt von Leib, der Setz. Geh mehr von dem Schein, mehr von dem Schein. Da sind es Blöde, kämpf nicht auf den Löwen. Geh mehr von dem Schein. I Menschen, ich schreie, ja, ich würde machen. Geh mehr von dem Geh. Geh mehr von dem Schein, Geh mehr von dem Schein, Geh mehr von dem Schein.